Dir geht's auf den Keks, dass deine Maschine ausfällt und schuld ist die Gleitumdichtung? So richtig sagt dir keiner, woran es liegt. Der Gleitumdichtungshersteller ist froh, dass er die Reparatur hat. Der Pumpen-OEM im Prinzip auch. Und so richtig kommst du der Lösung nicht näher und die Maschine fällt schon wieder aus? Dann lass dich doch einfach ein bisschen trainieren, lass dich schulen, lass dir ein bisschen die Geheimnisse einer Gleitumdichtung zeigen und dann hast du in Zukunft die richtigen Antworten und weißt, wie du deine Dichtung zu behandeln hast, damit sie deutlich länger hältst und du dir diese enormen Kosten der Reparatur sparen kannst.